Es ist Sommer und Klub laden zum kubanischen Sommerfest. Wir sind hier an der Alte Donau und genießen den Nachmittag. Es wird getanzt, Musik gemacht und viele gelacht. Die motivieren uns und bringen so viel Stimme und Herz dabei. Alles ist wunderschön. Die Atmosphäre passt, alles passt. Es ist wunderbar. Und diese Musik, diese kubanische Musik, die uns alle zusammenhalten. Das bringt uns viel Energie. Wir haben sehr viel Spaß, wir tun auch sehr viel Training und die Musik zieht natürlich. Es ist sehr leicht zu bewegen. Wir tanzen alle gerne und deswegen sind wir da. Oh, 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 bachatera, hey, bachatero, bachatera, hey, bachatero.